Gertrud Kolmar, Die Kröte. Ein blaues Dämmer sinkt mit triefender Feuchte, es schleppt einen breiten, rosig-goldenen Saum. Schwarz steilt eine Pappel auf in das weiche Geleuchte, und milde Birken verzittern zu fahlerem Schaum. Wie Totenhaupt kollert so dumpf ein Apfel zur Furche, und knisternd verflackert mählich das herbstbraune Blatt. Mit Lichtchen gespenstert ferne die düsternde Stadt, weißer Wiesennebel braut Lurche. Ich bin die Kröte, und ich liebe die Gestirne der Nacht. Abends hohe Röte schwelt in purpurne Teiche, kaum entfacht. Unter der Regentonne morschen Brettern hock ich duckig und dick, auf das Verenden der Sonne lauert mein schmerzlicher Mondenblick. Ich bin die Kröte, und ich liebe das Gewisper der Nacht. Eine feine Flöte ist im schwebenden Schilf in den Sängen erwacht. Eine zarte Geige flirrt und fiedelt am Felderrhein. Ich horch und schweige, zerr mich an fingrigem Bein. Unter fauler Planke aus morastigem Glied um Glied, wie versunkener Gedanke aus dem Wust, aus dem Schlamm sich zieht. Durchgekräut um Kiesel hüpf ich als dunkler, bescheidener Sinn. Tauiges Laubgeriesel, schwarzgrüner Efeu spült mich dahin. Ich atme, schwimme in einer tiefen, beruhigten Pracht. Demütige Stimme unter dem Vogelgefieder der Nacht. Komm denn und töte. Mag ich nur ekles Geziefer dir sein? Ich bin die Kröte und trage den Edelstein.